So, weiter geht's bei uns. Mir schauen jetzt, dass mir endlich mal unser Futterproblem da in den Griff kriegen. Oder mehr oder weniger haben mir's ja schon im Griff. Dank unsere zwei Felder, die wo jetzt mal relativ gut ausschauen. Und das schaut also aus, als tät da jetzt mal was draus werden. Ich glaub, das sind Pekannüsse, wenn ich mich da richtig sehe. Die müssen ja ziemlich viel Fett bringen. Ja gut, ich hoff jetzt, dass es besser weitergeht. Also, schauen wir mal. Tun wir mal. So geht ja gar nix. Braucht ma einen, der wo jetzt drei Hunter. Oh. Mann, weil das vorher nicht so abgekackt wird. Oh Mann, da braucht schon wieder einer Futter. Willst mich verarschen? Ich glaub, ich brauch noch ein Minifeld, dass ich zwischendrin abernten kann. Provide an area of, kann ich das so? Nein, das möcht ich eigentlich gar nicht. Fishing Dock, Mann. Warum denk ich da nicht dran, so was? Sagt mir das, weil da kann ich das einbauen wahrscheinlich nicht, gell? Really? Ah ja. Hey, siehst du, dass da fast nix ist? Das baue ich doch nicht hin, das schaut für mich unlogisch aus. Erstens schaut's für mich unlogisch, das ist unlogisch. So schaut das gut aus. Aber auch nicht anders. Also, das hat jetzt wieder ausgeschaut. Was kann man noch mal? Ja, wieso denk ich an sowas nicht? Weil der Sack ist da drin. Da wird jetzt gleich auch 10. Wenn der 10 wird, dann kriegen wir's. Ist das ein Typ? Nein, das ist das Weiberleit, gell? Ja, klar, ist das das Weiberleit. Nein, brauchst gar nicht mehr. Iron. 63 Tools müssen jetzt erstmal langen. Ich sag dir, wenn das jetzt immer noch nix wird. Oder? Das nervt mich. Irgendwann muss das ja mal was werden da. Weiß nicht so gescheit. Really. Das hab ich schon gemeint. Ich kann doch nix machen, wenn ich nix hab. Bilder. Ist der Jonathan? Ja. Jetzt wurscht. Bevor ich da zum Bilder hier hab. Platz am Hunter. Dass ich das schaff mal. Natürlich jetzt sind keine Tiere mehr da. Eh klar. Willst mich schon verarschen, oder? Alter, jetzt die ganzen Viecher hier. Du willst mich jetzt verarschen. Dann da rum die ganzen Tiere. Mein Gott. Drecksviecher da, hey. Das ist aber schon süß. Was, ein Riesnix? Was für kleine Kinder. Süß. Ja, mehr haben wir keinen. Brauch ich gar nicht da. Weißt du, da war doch einer, der wo jetzt gleich Ding. Ist jetzt das andere Viech da auch gestorben, oder was? Willst mich verarschen? Du möchtest mich so verarschen. Die müssen jetzt beide noch mit 10 werden. Jetzt haben wir bloß einen Neini, Alter. Da ist schon wieder irgendwo einer gestorben. Gleich ist schon wieder gestorben. Meine Fresse. Wie viel Ding haben wir? 63 gebraucht, doch nicht wieder. Jetzt san alle schun am Sterbn dort. Jetzt san schun widder drei gestorben. So, jetzt bitte. Nein. Net die, die wo jetzt endlich 10 geworn waren. Na, jetzt war endlich der do gewen. Jetzt hammer widder an weniger. Nein. Ich glaab, das werd ich net schaffen. Jetzt hammer do mol harvesten, das fuckt mich an. Genau. Das wird jetzt wenigstens, wenn das wird, dann. Hä? Wieso Fragezeichen? Ach, Scheiße. Jetzt e bissel Food. Schun, gell? Jetzt hammer do mol Work widder. Das müsst's machen. Oder kann ich do nix machen? Kann ich nix machen. Ich jetzt das fertig machen. Hopp, hopp, hopp. Nix, was soll man sagen? Puh, oh, das müssen mer jetzt ganz schön in den Griff kriegen. Oh. Jetzt hab ich das Ding schon wieder zugemacht. Ja, klar. Können wir den anderen Bildschirm rein und dann frage ich mich, warum nix geht. Ah, hab ich gesagt, da braucht man jetzt erstmal keinen, gell? Den Moment Hunter. Oh, hey, wenigstens haben wir jetzt mal 1000 Food. Puh, jetzt müssen wir das wieder aufbauen. Ach ja, das hab ich schon gemeint. Woodcutter, Firewood, Firewood haben wir. Okay. Jetzt schon wieder zu. Wieso mach ich das die ganze Zeit zu? Ich weiß es nicht. Ich weiß nicht, warum ich das zumache. Gibt schon, was das noch abernten, das braucht man. Oh, jetzt haben wir endlich mal was. Oh, Gott sei Dank. Jetzt können wir uns beruhigen ein bissel. Das tun wir jetzt so schnell abernten, weil da eh schon das meiste verdirbt. Weil Winter ist. Ja, jetzt sind sie es nicht mehr. Jetzt ist, ja, jetzt ist kaputt. So. Puh, jetzt können wir auf alle Fälle über den Winter. Dann braucht man immer Sterben. Jetzt halt. Nachher dann. Dann braucht man auf alle Fälle mehr Ding. Das war jetzt echt Glück, dass wir drüber gekommen sind. Was wir jetzt brauchen, ist ein Forester. Braucht man jemanden, der uns. Also, damit halt Farmer brauchen wir mit Bilder. Mindestens zwei schon mal. So, dann tun wir da das Eisen weg. Gut. Dann tun wir Stone weg. Da muss ja keiner sein, ein Fädel. Für was? Ich weiß nicht, für was ein Fädel in der Winter Betreuung braucht. Jetzt wieder gespeichert. Jetzt hoffe ich, dass wir's langsam mal hinkriegen. So. Jetzt haben wir noch einen Hunter noch. Oder? Nein, lassen wir jetzt mal. Das ist wurscht, weißt du, was das grad? Wie schaut's mit Firewood aus? Firewood 216, 1900 Food, okay. Schauen wir mal da. Ach, das ist leer. Okay. Der wird aa net älter, hä? Okay, so das used to find area. Roots and berries. Ach du geile Scheiße. Du bist später. Das Schoolhouse, Hospital, Town Hall, Kirche. Das hat Storage, Markt, Wege, Häuser. Tierhaltung. Woodcutter haben wir schon. Forester machen wir gleich. Herbalist braucht man auch noch. Haben wir schon. Was sind über die, oder? Make one plus one. What of the effect? Ah, die braucht man auch noch. Okay, das macht einfach nur happy. Dass wir das Zeug kriegen. Okay. Was? Use to men's room. Quarries cannot be moved once placed. Ja, das ist mir schon klar. Was tun denn die? Ich frag mich die ganze Zeit. Wo tun denn die rum? Ach, die brauchen einfach 1000 Jahre. Was ist das jetzt auch schon so? Ich glaub nicht, das braucht, glaub ich, noch, oder? Obwohl, ich glaub, die haben wir ja auch schon. Na, das fängt jetzt so richtig an. Das fängt, glaub ich, erst ab Mitte des Jahres an. Oder halt dann, wo man's angepflanzt hat. Gut. Jetzt haben wir noch richtig viel Food. Was ist das? Was da? Ach, Medizin. Ach, Clothes haben wir ja nix mehr, gell? Das ist das, was da oben haben. Wie groß ist denn der da? Ja, wahrscheinlich. Ist da aber doch hingehen. Ja, mal auf das. Was braucht man für den? 16 Eisen, 48 Stein und 32 Stämme. Bilder. Jawohl. Dieses Jahr wird richtig krass. Jetzt haben wir's wieder im Griff. Puh, jetzt hab ich schon gemeint. Der ist allein, der wird irgendwann sterben. Da ist schon wieder leer. 6, 32, 8, der wird nicht älter. Der müsste jetzt dann werden. Der ist schon. Der muss wohl mal ausziehen jetzt. Haben wir doch ein leeres Haus. Weiß nicht, warum der nicht auszieht. Ich kann mit der zusammenziehen. Ganz Sekund kriegen. Schauen wir mal. Bilder. Wieso soll ich die fünf Bilder brauchen? Ich hab eine Sache gebaut. Ach nein, da oben war ja auch was. Aber der wird jetzt erst das machen, oder? Ah, that is it. Oder die halt. Denk's mir schon. Drei, drei ist. Das ist einfach echt immer noch cool. Braucht er wieder 10 Jahre, dass er wieder herkommt. Wo bleibt's denn? Bin gespannt, wie lange das braucht, bis es wieder da ist. Jetzt kommt's wieder. Ist das von mir Typ? What the fuck? Was braucht man noch? Das braucht man jetzt erstmal noch. Halt, den Fischer braucht man jetzt halt. Das kann einer noch auch machen. Ach, Fisherman machen wir später. Das ist bloß, dass wir Ding, die worken noch nicht. Das ist bloß dabei mal so. Jetzt braucht man Logs. Ah, nein, die haben wir schon, okay. Okay. Ja, diesmal wird echt. Ab jetzt wird's, glaub ich, easy. Mehr oder weniger. Oh, Firewood. Firewood braucht man dann auch wieder. Das ist jetzt immer noch nicht aus. Oder ist jetzt mit der zusammengezogen, ne? Hunter, Hunter, die haben sich da aber kennengelernt. Oh. Gesundheit ist echt scheiße. Da haben wir ein bisschen da zurück dran, dass man mal schauen kann. Was ist dort am gescheitern? Used to heal. Ah, okay, das braucht man also nicht. Provides happiness for the. Catching fish, hunting wild. This is the fine area for collecting roots and berries. Was ist das? Gather and provide simple health and healing food. Die braucht man auf alle Fälle. 39 Ding. Und Da vergeht so schnell Zeit. Ich versteh nicht, warum. Oh, jetzt ernten sie's. Oh, jetzt haben wir schon bei 2000 Food. 2300, 2400, 2500. Oh, jetzt können wir leicht über Winter. Aber da können wir nicht noch hin. Aber das ist, glaub ich, im Moment wurscht. Ich glaub, ich tu da Next to Work halt mit durch das. Für Picker, zwei, da hab ich Leder haben wir jetzt auch. Stimmt, weil wir haben Hunter. Fleisch haben wir ja auch noch. Die haben ein bisschen, was möchte ich jetzt? So, Log is low, ja, low. Wir brauchen unbedingt. Unbedingt brauchen wir Forester. Den machen wir da noch dazu, dann geht das schnell. Das passiert da hinten. Dass das mal schneller geht. Stone. 18 Stone braucht man noch, komm schon. Firewood, braucht man Woodcutter. So, Firewood, ja, hab ich schon mitgekriegt. Was is jetzt los? Firewood, Stone, ja, Stone weiß ich ja. So. Was braucht ich dafür? Jawohl. Erstmal schon Ding. Wool, ja, oh, Warm Coat. Geil. Leather und Wool braucht man Schafe. Was is das? Oh, jetzt hab ich's nicht gesehen. Okay, also jetzt haben wir keine Logs mehr. Jetzt braucht man, wir brauchen unbedingt, den haben wir die da raus. Dann müssen wir jetzt halt Stämme sammeln. Was is denn jetzt los? Was is das für komische Musik bei Banished? Was is da los? Ah, der, okay. Super. Na, Woodcutter, halt das. Den machen wir schnell raus. Das Firewood, da is jetzt nix. Das kann eigentlich ewig alles uns hinkommen. Da werden wir jetzt mal holen. Schon Spring, ne? Ja, das muss echt lang eigentlich. Oder? Ach, die haben einfach dazu. So, wurscht. Haben wir noch so viel fressen eigentlich. Das Fell lassen wir jetzt mal. Jetzt mal kurz schauen. Forest Lodge is to define an area to selectively cut down trees and plant new seedlings. Ah, okay, genau. Da wächst jetzt auf einmal auch schon wieder ein Baum. Ich kann da ein Baum wachsen, wenn ich's weggehut hab. Was war das? Ich versteh das nicht. Jetzt geht's ja schon wieder, jetzt geht's wieder schlechter. Jetzt geht's ja nicht, es is grad besser gegangen. Ich versteh das nicht. Also, ich versteh das echt nicht. Was is das? Tailor, ach, jetzt braucht man ein Ding, braucht man noch. Leder, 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 Leder. Mehr Leder. Ach, 24 Leder, okay. Blacksmith. Tools haben wir noch. Der macht grad. Ach, scheiß drauf. Machen wir jetzt mal, möchte ich jetzt mal wissen. Hide Coat. Hey, wo kommen denn die ganzen Stämme hin? Hä? Was tut denn der mit so einem Stamm, bitte? What the hell? Log, ja klar, Log is Log. Stone is auch Log. Is jetzt nicht so. Ah. Jetzt weiß ich auch, wo die hinlaufen. Zumindest müssen mer uns e Bruck bauen, aber Tiere kennen durchs Wasser rennen. Das is doch klar. Ja, Log, weiß ich schon, dass das Log is. Is ja Sommer. Mehr brauch ich ja net, is mir aufgefallen. Ja, wo is da? Denk ich, kein Lehm oder so. Is der gehabt? Nein, der hat kein. Alter, der hat keine Stämme. Wie kann denn das sein? Wo is mein Listen da? Ach, ich hab einen Laborer, schon klar, dass das nicht funktioniert. Jetzt haben wir noch ein Glashaus. Ja. Okay. Jetzt lebt der immer noch mit 37. Alter. Woodcutter. Welder. Wie kann das sein, wenn ich keinen Laborer hab? Dass die jetzt ein Ding abhauen. Die Musik ist einfach toll. Oh fuck. Jetzt hab ich wieder mal null auf die Uhr geschaut, hey. Ihr kennt euch freuen, ich net. Also, ich sag bloß mal, Hauptsach, jetzt geht an der Population net auf. Builder braucht man keinen mehr. Schauen wir mal da. Machen wir noch mal ein bissel Speed da. Dann, ich hoff, dass das da jetzt einmal wegkommt, das da. Irgendwo, ich hab da halt bloß Stoa gemacht und Eisen. Was ich noch weiß. Jetzt geht's ein bissel voran. Mit Logs. Jawohl. Gut. So, jetzt halt aber. Mach ich mal Pause. Also, wie man sieht, haben wir jetzt bei fast 5000 Food. Bissel, also so Probleme haben wir jetzt keine mehr. Wir müssen bloß wieder unser Leben aufkriegen von die, also Health von unsere Bewohner, unsere, oh, dass mir halt Worte fehlen. Gesundheit, jetzt, dass wir Gesundheit von unseren Leuten aufbringen, Happiness ist ganz gut anscheinend. Temperatur, weißt du, ist das, haben wir im Griff. Was ist das? Kohle haben wir natürlich noch nicht. Medizin braucht man und was? Textil, wir haben kein Ding mehr. Wie viel braucht denn der für so ein Ding? Den können wir dann auch wieder weg da. Aber fünf Laborer, okay. Gut, los jetzt also. Du jetzt halt speichern. Triginsonburg, was ist denn das für ein Name? Das löschen wir jetzt mal. Was ist das? Okay, save. Gut, also bis morgen, weil ich hab jetzt entschieden einfach, dass es jeden Tag kommt, weil ich es einfach chillig find. Und in Zukunft werd ich halt jeden Tag eine Folge aufnehmen. Ich hab jetzt die letzten drei Folgen jetzt auf einmal aufgenommen, weil ich grad Zeit gehabt hab. Also, ciao, bis morgen und schaut's wieder eina. Tschüss.